Danke für unsere Arbeitsplätze, danke für die Geborgenheit, danke für alles wertgeschätzte und die Leiharbeit. Danke für unsere Lohnerhöhung, danke, dass es uns alle herbt, danke, dass alle die Kreise gräbt, dann reicht uns das nicht mehr. Bitte, dass wir uns jeder herbt, bitte für unsere Arbeitskraft, bitte, wir hoffen, euch ist klar, wer euch das Geld anschafft. Bitte, wir haben gut verzichtet, bitte, das haben wir gern getan, bitte, ihr konntet jahrelang auf unsere Knochen sparen. Schluss jetzt, es geht um unser Essen, Schluss jetzt mit der Bescheidenheit, Schluss jetzt, wir wollen angemessen, Lohn für die Arbeit!